Jo, kannst du das? Kannst du das? Jo. Ja. Bam, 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 bam. Slam. Bam, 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 bam. Jo. Ha. Das kannst du nicht, ne? Das kannst du bestimmt nicht, du kleine Futter. Immer wenn ich Google Maps ausschalte, weißt du, was das heißt? Das müsst ihr wissen. Dann ist Kinomodus angesagt. Guten Abend, meine Damen und Herren, wir sind hier bei Red Bull Schweiz. Heute Abend will der Paco eine unglaubliche Tat vollbringen. Er will aus Sag und Sprechen 5000 Kilometer Höhe oben runterspringen ins Wasser. Überlebt es oder überlebt es nicht? Das seht ihr alle nach der Werbung. I tried to, but he begged me to stay. Babe, I'm not staying, I just wanna play. In the party, he just wanna romp. Big boobs in the bus, they pump. Und wenn wir schon da sind, abonniert gerne den Kanal von Big Bass Entertainment. Ja, so läuft es. Ja, du weißt, ohne Moos nichts los. So, meine Damen und Herren, wir sind jetzt bei 500 Meter und der Paco wird rauskommen. Ja, Paco ist natürlich wieder am Handy Bitches am Klären auf Instagram, wo er jetzt ein Superstar ist. Also Toni, ich komme Papa versprechen. Woher, warte schnell, ich schau den Mann hier. Sag meinen 17 Kindern, Mann, ich hasse es alle, sie sollen mir alle Geld in den Sarg rein tun. Also, ciao. Ciao. Wo bist du? It was at this moment that he knew. He fucked up. Verdammt. Scheiße, ich hab's überlebt. My life be like, ah, mach mal das an, Bro, bitte. Einfach so, weil ich einfach heute hure gute Laune habe, Bro. Welches Bar da unten ist? Komm, geh mal runter, ich mach so, my life be like, fahr geflatt. Fahr ganz Nacht, du musst Vollgas, führen, führen, drücken, jetzt ab, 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 ab. Jetzt ab, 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 er geht geradeaus, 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 nein, links, links, links. Da. Und die schießt du voll, gell? Nein, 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 komm, komm, komm. My life be like, ah, my life be like, ah, my life be like. Bitte. Hey, wer ist Erik Weber? Geh mal runter. Geh mal runter. Ich komm Pause, alles für Red Bull, alles für Red Bull. Alles für Red Bull! Ah. Alles gut. Alles gut. Mir geht's gut. Mir geht's gut, mir geht's gut. Ah. Es hat knackt so schnell. Nein, das ist Krankenwagen. My life like.